Okay, Leit, habe die Ehre. Es geht munter weiter beim Gefuchtel von Assassin's Creed Brotherhood. So, pass auf. Steh da unten. Ich bin bissel woanders, gell? Aber den Wisch hab ich gesehen. Reißen mir den weg da. Oh, da hinten blinkt, wart einmal. Meine Lehrbuben. Vielleicht sollt ich da mal vorbeischauen. Das Konzil aber nicht. Und, Buben und Madels, wie schaut's denn aus? Mission erfolgreich. Das hören wir gern. So, da haben wir jetzt die drei Aufstiege. Einen kann ich noch kriegen, gell? Dann bin ich voll. Fräulein Mazzini. So, mehr Rüstung. Hier, du, ebenfalls eine Rüstung. Und der Paolo. Natürlich eine Rüstung. So, da haben wir schon einige auf vier, gell? Passt schon. Und die anderen Buben? Wo schickt man die hin? Wie schaut's aus in London? Einen Händler angreifen, Stufe 3. Wer schafft denn das? 23 %. 63. Bei 100. Die Buben, gell? Um mich da. Ja, in Moskau. Und da schickt er ebenfalls noch einen um. 53. 100. Die zwei. Die brauchen nicht was. So, dann sind jetzt fünf unterwegs, gell? Und sechs Stück stehen zur Verfügung. Die passt schon. Angehalten, für den Transport schwerer Waren, wenn möglich, Da ist mein Kumpel. Wie schaut's aus mit der Bank? zu benutzen. In letzter Zeit haben häufig Ochsenkarren die kleineren Gassen verstopft und zu erheblichen Beeinträchtigungen der ansässigen Lasst mich los! Bruder, du reißt mich zusammen da. Dein Gequatschel da. Mich besser. Der fühlt sich auch wie ein Politiker. Die quasselt auch den ganzen Tag lauter Scheißdreck. Gräueltat begangen wir tun und sind noch da. Bei der Fabbro. Da hinten gibt's einen Stall, aber Banco. Ein Kurtisanenauftrag. Da hinten. Ja, so, wir sollen warm werden. Hauptmission ist da unten. Und wir wollten ja die Dinger machen, gell? Die Mission von Romulus. Da hinten weiter auch nicht. Ja, pass mal auf, ich sag dir eins. Wir laufen da hinten. Erst zur Bank und dann zu Romulus. Mit diesem Plan. Muss der Plan sein. Wir müssen die Menschen aufwecken, ihren Ärger schüren und ihre Aber wir reiten. Und Gaul, ah, da ist er. Der schnellste Gaul weit und breit. Muss sich erheben. Die Borgia schänden sich. Oh, die hat schon kleine Suppen. So, Freunde aus der Bahn. Jetzt kommt der Ezio. Die Damen weg da. Ruhig, ruhig. Wer ist das da? Der Kunsthändler. Mit dir da hinten. Und da haben wir, was war denn das? Das Symbol da, was soll das sein? Ja, warte mal. Kontrollieren. Er wird sich noch etwas brechen. Nein, die bringen mir nix. So, da hammer, wo sollen die sei? Ein Fraktionsgebäude. Ja, da machst mer. Mach die Söldner. Dann hab ich die Sach. Gute Beinarbeit. So, und mein Gaul, wo ist der? Hey, Madame, wie schaut's aus? Hast du Zeit? Eher nicht, oder? Und, Gaul? Kein Gaul. Ich glaub, der mag nimmer. Komm, Pferdale, ja, da is. Und weiter geht der wilde Ritt durchs vertraute Rom. Halt, halt! Minnesänger werden gebeten, die beliebte Ballade über den hübschen Knaben aus Brescia nicht mehr vorzutragen. So, grad die Frage, wie kommt der Name? Ja, was hat denn der schon? Der Maskenhändler. Hey, hey! Freunde, festhalten, wir jumpen. Um über den Zaun. Und fort bin ich. Probleme bei der... Das Consiglio Rioniale erinnert alle Cittadini, dass öffentliche Trunkenheit und Wollust nur an Festtagen und auch nur in bestimmten Grenzen toleriert werden. Die... Was? Wo geht's jetzt? Ab da. Und da tun mer schnell den Dottore renovieren. Weil er grad da war. Kommt, Freunde, ich habe heute frisch gefangene Egel. Frisch gefangene Egel, pfui Deiwel. Könnte unsere Hilfe sicher brauchen. So, da hätt mer noch, Scheiße, liegt da auf dem Weg. Ein Kunsthändler. Pass auf, den hammer. Und wie viel hammer? Über 9000, alle 20 Minuten. Wir haben leider alle frommen Landschaftsbilder ausverkauft. Der siebte von 10. Aber wir nehmen noch Bestellungen fürs nächste Jahr. Und da hammer Fraktionsgebäude. Also, wollen wir da mal sagen, ein paar Nutten sind erwünscht. Das hebt die Stimmung, wirst sehen. Und wie schaut's aus? Wirkt das einladend? Schon, oder? Der verbrot's gern, der geht. Augen auf, ja? Diese Stiefel sind... Aber meine Bank. Thomas. Moment, frischer Anstrich. So, 9340. Und das war jetzt die achte von 10. Ihr wisst schon, dass... Warte mal, Stuhl. Wo ich noch? Das halt Motiv zum Renovierungsmeister höchstpersönlich. Aber das sag mal, meine Kohle. Meine Kohle wollt ich auch noch abheben. Passt, 17.000? Passt. Her damit. Ein Wahrzeichen. 0. Wahrzeichen gesperrt. Do hab ich kein einziges. Komisch. Aber die Wahrzeichen kemmen noch. Wenn mer Glück haben. Okay, Ladies, bissje Romulus. Jetzt mischen mer's auf. Die Rutzbuam. Und da drin, oder was? Bei den Franzosen? Und es müsste. Ja, das ist unter mir, oder was? Oh, Scheiße, da drunten. Aha. Und Ezio, wie kommst du mit? Also drunten bin ich, gell? Da geht's wieder aussi. Oh Scheiße, wie kommt der auf? Zeigt er da einen Vorsprung? Ich seh doch keinen. Aber es könnte sein, dass ich von oben runter muss. Oh Gott, wo häng ich? Und da war ich ja im Schlamassel. Mission erfolgreich. Miss Laura, Respekt. Kann ich runnerklettern? Aha. Der Mister Severino war erfolgreich. Dafür kriegt er einen Orden. Aber wer kann mir verraten, wie ich da reinkommen soll? Nach unten klettern geht nicht. Oh, der gibt noch Kanten. Da is er nicht. Oh, Scheiße. Ich glaub, das war das letzte Mal schon ziemlich deppert gemacht. Ich glaub, da hab ich mich schon beim ersten Mal so ziemlich runnergeärgert, wie ich da drin war. Aber Freunde, alle guten Dinge sind drei. Gleich nochmal. Das sind uns gemeinen Romulus-Brüder. Die haben sich da drunten verbunkert. So, pass auf, da is e Kanten. Da is aa ene. Aber dann. Also, Bummi, hops. Hab ich so gesehen, gell? Alle guten Dinge sind drei. Piper Nigrum. Ihr Wolfbrüder, jetzt komm ich. Jetzt gibt's en gepflegten Arschtritt. Der Leitwolf. Den Schrein des Romulus finden. Find ma. Ja, bin ich meist gesucht, ja? Warum? Wir haben viele neue Rekruten gewonnen. Ich sage kaum den Namen Romulus und sie gehorchen. Bene. Die Prophezeiung bewegt sie wie geplant. Gemeinsam schaffen wir religiöse Harmonie. Assassino! Ruft eure Anhänger! Was möcht er? Harmonie, die kann er haben. So, jetzt galoppier ich diesen Deppen noch, ey. Geh weg da. Nein. Wir schneiden nicht, wir hopsen. Verschwunden im Nichts. Na, los! Leitwolf, so warte, geh weg da. Gegen den Blödsinn hab ich kä Zeit. Den wollt ihr sausen. Gegen die Rennmaus. Der Assassine muss sterben. Romulus befiehlt es. Okay, bumm, hab ich unter uns. Elende Fremdlinge. Die teuflischen Assassinen werden vernichtet. Ja, der Schädel ist gespalten. Spürt den Geist von Romulus in euch. Lasst ihn euer Schwert führen. Der Geist von Romulus? So spürt meine Klinge. Zeigt ihm die Stärke unseres Glaubens. Aber mein Hammer war mir lieber, gell? Spürt den Geist von Romulus in euch. Er ist ziemlich unblutig. Lasst ihn euer Schwert führen. Ich glaub, ich sollte wieder wechseln. Vergießt sein Blut! Ey, Burm, raus da. Ich bin bereit. Keine Gnade für euch! Ja, den kenn ich ja gar nicht. Ein Fremdwort in meinem Wortschatz. Bruder, warte mal. Da! Tötet ihn! Nicht töten, rennen! Denn Laufen hält ihn fit. So wartet doch! So, wer ist der Leitwolf? Hilf dir selbst! Der zumindest nicht. Der da drum, oder? Hey Mann, was guckst du? Und seid ihr schüchtern? Schüchtern nicht gewonnen bestimmt. So, jeder Watschen kriegt schon, oder? Gut, dann stirb. Und? Wolfi? Trau dich! Du, sag mal, ich hab doch aa mei Messer, oder? Hier, mei Schwert. Des Steckerl do, ja gut, probier's mal aus. So, meine Moneten. Und was haben sie noch? Einen Banner, kann er behalten. Also jetzt, das war schon mal nix, du Depp. Also manche Sprungpassagen sind ein bissel deppert gemacht. Du hast meistens gar keinen Plan, wie du springen sollst. Und? Warum krieg ich nicht da rein? Bei denen nicht gescheiter? Er ist mir doch. Und wieder, wieder, Jawohl. Mit dem Stöckchen des Vertrauens. Geht das? Hilft schon. Und die Köter mussten bluten. Für mehr brauchst du's nicht, diese Deppen. Aber der Mister Leitwolf. Leitwolf, ich komme. Ich zieh das Fell ab. Braucht ihr eine Pause, Vecchio? Ja, Moment, ich bin noch nicht unten. So, das ist wieder ein dämmischer neuer Renner, gell? Geh weg da. Denn zum Plaudern hat er ja keine Zeit, aber zum Abstürzen. Jetzt sterbt ihr! Nein! Keine Zeit zum Sterben. Attenti, Brüder! Er ist hinter mir! Fasst ihn! Fassen den Bastard! Wolfi, wo bin ich? Ich seh so durch. Dein Ende naht, Assassine. Besänftigt Romulus, tötet ihn! Mein Ende naht, glaub ich nicht. Ihr räudigen Köter, geht her doch. Ich bringe euch bei, mit Romulus zu reden. Und sie starben wie räudige Köter. Hört das? Romulus bestraft jene, die nicht kämpfen. Jawohl, nur her damit. Kein Doppelverdrung. Der Assassine, tötet ihn! Und schön Fotobuch. Habt ihr diese Lügen von euren Borgia-Herren gelernt? Ich spreche die Wahrheit. Du bist es, der Lügen verbreitet. Hört aber. Gebt mir das Chiffrierblatt. Ich geb dir nur eins, den Tod. Jeder Depp oder was? Jeder. Dort ist er! Auf ihn! Und, Moaster, wie lang machst du das denn? Ich glaab net lang. Dann fehlt mir grad der Schrein, gell? Da hinten hat ein Feindl, das Katapulten. Und der Schrein von Romulus befindet sich wahrscheinlich drum. Komm ich da uff? Oh, Scheiße. Ich seh's schon. Die ene Runden. Ich mein, ein echter Assassine dreht immer die ene Runden. Der nimmt nie den leichtesten Weg. So, dann sin wir jetzt bei Teil Nummer 4, oder? Oder 5. Ein Glas mit Blutigeln. Praktisch. Etwas Silbererz. Und Quecksilber, natürlich. Und das war jetzt Schriftrolle 4. Die vierte von sechse.